Dodge will die Legende nicht ersetzen, sondern darauf aufbauen. Für Petrol Pete wird nun die Hölle zufrieren, denn im Land der unbegrenzten Möglichkeiten heißt es nun zunächst Electric First. In den USA kann man nämlich ab sofort den rein elektrischen Dodge Charger bestellen. Zunächst als Zweitürer, später dann auch mit 4 Türen und danach dann auch noch konventionell angetrieben. Damit hallo und herzlich willkommen auf Electric Drive, eurem YouTube-Format zum gleichnamigen Magazin. Ihr findet uns im gut sortierten Zeitschriftenhandel, natürlich auch als Abo und online bei Readly & Co. Bereits die Basisvariante des Dodge Charger, was für ein genialer Name eigentlich für ein Elektroauto, verfügt über einen Allradantrieb und 335 bis 365 Kilowatt, je nachdem, ob man die Boost-Funktion nun ausreizt oder nicht, und wird umgerechnet für ca. 55.000 Euro angeboten. Das Topmodell verfügt über 463 Kilowatt, sprich in alter Währung 670 Pferdestärken, und man kann ungefähr sagen, dass für dieses Fahrzeug in den USA dann 67.000 Euro den Besitzer wechseln müssen. Dafür geht es dann binnen 3,3 Sekunden auf, Tempo 100 km/h, man kann bis zu 220 Stundenkilometer schnell sein und er soll sogar klingen wie ein Verbrenner. Wie sich das anhört? Tja, das können wir euch vorspielen. Na, was meint ihr? Die Reichweite soll zwischen 418 und 510 Kilometer betragen und in den USA, da darf man gar nicht so schnell fahren, von daher glauben wir das sogar. Dafür steht übrigens eine Akkukapazität von bis zu 94 Kilowattstunden zur Verfügung. Die Peak-Ladeleistung wird mit 183 Kilowatt angegeben und das bedeutet, wir haben hier ein 400-Volt-System verbaut und wer nun gar keine Lust auf Elektro hat, also lieber Petrol Pete im Dodge Charger, der bekommt einen 3-Liter Benziner mit 309 bzw. 405 Kilowatt, sprich 420 bis 550 PS, muss darauf aber noch ein gutes Jahr warten. Ich erwarte nun entweder eine Rückkehr der Marke Dodge nach Deutschland, gerade mit dem Elektro-Charger könnte man hier doch echt punkten, oder aber auf die ersten Importe, die dann allerdings nicht mehr so günstig sein werden. Dodge gehört übrigens zu Stellantis, sprich da sehe ich doch durchaus Synergien und Transfermöglichkeiten. Was seht ihr? Schreibt uns das gerne in die Kommentare. Bis dahin liebe Grüße aus der Electric Drive Redaktion, euer Jens. Ciao.